Starten. Na, zurück bei Cat Quest 2. Was, zurück bei Cat Quest 2? Sind wir? Oder Dog Ist das nicht Quest. Teil 1? Ist das nicht Dog Quest eigentlich? Wahrscheinlich. Hallo und Ah. herzlich willkommen zurück, jedenfalls mit mir und Watzke und Paui ist auch mit dabei. Hallo, ihr armen Nicht-Prinzen, Königin Blutes. Auf jeden Fall, wir werden uns einigen. Fatzki, ab sofort heißt die Sendung Cat Dog. Ah, nein, besser nicht, das ist wieder Schleichwerbung. Ah. Ja, die gibt es schon, doch schon über mehr als 20 Jahre nicht mehr. Also Weißt Cats du, and die Serie? Dogs. Also ich meine, die Serie war eigentlich ganz gut. Teilweise. Es gab auch teilweise auch etwas Verstörendes für die Kinder. Also ich weiß ja nicht. Hast du dir schon mal Cat Dog angeschaut? Cat Dog ist ja ein Film gewesen, da habe ich, glaube, geschaut. Irgendwo müsste ja auch als DVD wahrscheinlich rumliegen, aber Cat Dogs hab ich, glaube, noch öfters geschaut. Ach so. Nein, ich meine die Zeichentrickserie. Sonst bin ich mir nicht sicher. Weißt du, die Zeichentrickserie mit dem halben Hund? Ja, halb Hund, halb Katze, oder? Ja. Ja, Cat Dog. Cat Dog, da gab es eine Zeichentrickserie. Ja. Okay, wir sind ja jetzt zu. Sorry eben, nochmals entschuldigt ihr mich kurz, weil ich jetzt immer verkältet bin. Also ich habe ja beim letzten Mal gesagt, wir wollen hier ein bisschen alles erkunden. Auch ein bisschen die Nebenquests hier unten machen bei Katzenreich. Aber jedenfalls, was weißt du, Fatzke, lassen wir jetzt mal die kleinen Viecher hier mal stehen. Ja, ich glaube schon. Also, Weißt komm, du, die Frage- ganz zurück, komm. Hey, du sollst Wieso? zurück. Du hast gesagt, die kleinen Viecher lass stehen. Aha, okay, dann muss ich dich zurücklassen. Okay. Hey, da ist eine Truhe versteckt. Goldene Truhe. Da müssen wir jetzt also ein bisschen hinter Gebüsche nachschauen. Oh, fies. Ja, das ist aber auch neu, dass es auf der Oberwelt überhaupt eine Truhe hat. Ja. Also ich finde es gar kein so schneller Nachteil. Okay. Hier rechts. Okay, hier haben wir die erste Höhle. Wir müssen Quest machen. Achso, wir müssen die erste Ah. Quest machen. Ah, das ist dumm. Okay, warte mal kurz. Wir haben jetzt hier den. Gut, haben wir gerade den Schnellreispunkt. Ja. Buch des ersten Könige, Auszug 3. Die Drachenblüter waren Aelios treu, hatten geschworen, eine Erde neu. Ach, Ja, kann drei das neue sein? haben wir. Es ist alles wieder im Reim. Reim. Ja, natürlich. Als die Verbannung kam so gut, kämpften sie mit Macht und Mut. Ja, und aber abends packte sie die Arbeitswut. Okay. Was ist eigentlich die aktuelle Quest, die wir machen müssen? Ja. Okay. Ich will nur hier rein. Weiß gerade auch nicht mehr. Irgendetwas mit Hund. Irgendetwas mit Hunden. Nee, ich glaube, das letzte Mal haben wir auch erledigt, da mit dem Musiker, Ja. mit dem Wuffzart oder was auch immer hier. Ah, oder müssen wir jetzt quasi zurück. Wir können auch die Zeit zurückdrehen und dann könnte man das Gleiche auch machen wahrscheinlich, aber Meinst du? andererseits sind wir jetzt auch gerade schon da. Ja, machen wir das jetzt mal so. Machen wir jetzt die Quest zu Ende und danach machen wir im Süden weiter. Ah. Kaktus, lass mich, lass mich. Ach, in die Pfütze rein kann ich nicht. Hier ist Kann noch ein wirklich Doku, gar eine nicht machen. Sidequest. Ja, okay, da weiß ich jetzt nicht, ob es. Das darf man annehmen. Wir dürfen die Sidequest annehmen, aber wir können die Höhle nicht betreten. Okay, wir kommen jetzt hier vorbei. So, ne? Autsch. Versuch Ich glaub, nochmal. das Vielleicht Wie denn? schaffst du es jetzt. Willst du es mal? Warte, du musst auch mit Anlauf wahrscheinlich. Ah, ja! Ah, nein. Du bist instant tot. Ja, also, was soll denn das? Muss man da durchrollen? Ah. Ja, wir rotten. Oh, so kommen wir auch vielleicht über. Tolle Rolle! Falscher Knopf. Ja, aber so kommen wir einfach über, oder? Warte, warte, warte. Nein. Geht nicht. Ah. Bist nur kurze Zeit für unverwundbar. Okay, geht nicht. Kannst du mich wieder rausrollen? Vielleicht nicht. Ich glaube, man kann Ja, aber Ja, gut. Okay, warte mal kurz. Ja, aber was müssen wir jetzt machen? Wir können doch nicht fliegen, wir können auch nicht durch Stacheln durch. Ah. Na, glaub nicht, oder? Hintereingang! Doch In auch diese rein. Höhle dürfen wir rein. In diese Höhle dürfen wir rein. Ich sehe es bei der anderen nicht. Gehen wir mal. Ah, Ui, ah, ja, ist okay. Beruhigt euch. Hab ich mich zu schnell bewegt. Ja, kommst du mal? Ja. Ganz kurz. Oh nein, die Kakteen sind's wieder. Ah ja, stimmt, ich habe ja jetzt noch vier mitgenommen. Aber muss man gleich noch was besser. Lock sie einfach Oh. hinterher und roll durch. Rolle. Oder Ja, einfach versuch stehen ich doch. bleiben. Genau. Aha, das Kakteen ist noch clever, oder was? Okay, es ist zu Ende. Ja, ich glaube, wir machen neue Aufnahmen. Nein. Na, dann machen wir weiter. Hallo und herzlich. Nein. Ja, hallo, herzlich willkommen. Take 2. Also, Aber hier dürfen wir nicht rein. Hä? Aber in der anderen Höhle darf man rein. Oder ist Ja. sie missionsgebunden? Ja, wahrscheinlich eher. Aber ich sehe aber ehrlich gesagt jetzt nie ein Buch zum Zurückspulen. Also, Was hier? Schau schon mal, Fatzki, ich würde gerne mal schauen, ob wir die Mission machen können. Wir können das machen, aber. Hä? Jetzt geht's? Können wir sie überall rein? Hä? Das ging doch vorhin nicht. Ja, weil Ist das das ein Bug? Buch zum Zurückspulen hat ja auch nie. Ich komme raus zu euch, wenn ich die Botschaft fertig habe. Zwinker. Da darfst du dreimal raten, wer es ist. Machen wir jetzt schnell mal das. Hey, ihr Lieben, wo ist die entschlüsselte Botschaft? Ja, mal aus der ersten So, Episode. und tschüss. Ja, aber, weißt du, Fatzki hat nur eine Stunde Zeit, nur dass du weißt. Ja, Lila Ninja-Katzen, das neue Versteck ist in der Waldhöhle. Denk an das Kennwort. Ich hätte es wissen sollen, diese Ninja-Katzen stehlen schon lange meine Lieferungen. Also wenn der Entwurf in ihrem Versteck ist, benötigen wir das Kennwort. Ach ja, für die Rüstung. Fu, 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 fu. Von mir kriegen Sie das Kennwort nie. Oh, anscheinend kennt ihr das Kennwort. Er muss eine der Ninja-Katzen Verkleidung sein. Holt das Kennwort vor ihm, Hoheiten. Seid vorsichtig, sie haben einige ärgerliche Ninja-Zaubersprüche namens Miau zu. Miau zu, äh? Was dagegen hilft? Einfach Schlag zu. Wir können jetzt auch da rein. Also ich weiß es wirklich gar nicht. Ja, irgendwie. Was ist das? Ach, fu, fu, fu. Kein Kennwort für euch. Ich werde euch die Macht eines lila Ninja zeigen. Ach ja, Ninja Lila aus Dragon Ball kommt jetzt. Voll in Action. Blitz Miau Miau zu. Was? Ein Schaf? Es sollte ein Blitz herbeizaubern. Fufu. Ich weiß nochmal. Fu. Blitz Miau Miau zu. Ah, nicht schon wieder ein Fu. Wie wär's mit Feuer Miau zu? Nein, ah, macht nichts, das kann trotzdem funktionieren. Fu, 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 fu. Ergreift sie! Glück sind die Gegner so schwach, hä? Ja, grad schon. Okay, er ist abgehauen. Da lang. Ah, fu, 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 ihr werdet mich nie finden. Du bist einfach nur der Busch. Au. Vielleicht soll ich mal langsam anfangen auszuweichen. Nein. Ich habe per Zufall gefunden. Ich habe ich vielleicht gefunden, aber ratet mal, was? Seht das? Das ist die wahre Rüstung einer lila Ninja. Fufu. Aha. Wow. Du bist beeindruckt, Fatzki? Oh ja. Ah, okay, aber Ich gut. bin's. Ah, eine lila Rüstung. Lauft weg, Leute. Weißt du, es reicht? Mhm. Ich werde euch gnadenlos besiegen. Fufu. Ja, und das macht jeder noch Oh. dazu. Feuer. Tschüss. Mach's gut. Ja, und warte. Es tut mir so leid, ich werde euch das Kennwort sagen, Fu. Das Kennwort ist. Oh nein. Miau-Ruto. Ja. Hä? Das ist auch wieder Schleichwerbung für eine Anime-Serie. Das ist alles, was ich weiß. Die Entwickler sind sehr witzig anscheinend. Danke, dass ihr mir Gnade erwiesen habt. Hier, eure Hoheiten. Ich wollte nach euch sehen. Was ein Zufall. Immer nachdem der Job erledigt ist. Ja? Mhm. Ihr habt das Kennwort erfahren? Fantastische Arbeit, Hoheiten. Hier, dies habe ich auf dem Weg hierher gefunden. Ihr könnt es haben. Oh, Eine lila Ninja-Kappe. Kritische Chance plus 10. Für Magie eigentlich. Also ja, beides so. Geht zurück zur Schmiede Katzpital. Ruft mich, wenn ihr wieder bis dort seid. So, jetzt hier abgeschlossen. Kann man jetzt auch wieder alles So, wir andere die Höhle machen. erforschen. Stufe 20, ja, wir müssen ja nochmal zu ihr zurück. Aber jetzt kann man vorerst mit Sachen bereisen oder so. Aber Okay, du gehst mal nach Süden, ich gehe mal nach Norden. Das ist alles, was du drauf hast. Haha. Alle zwei. Oh, was haben wir denn hier? Oh, Magie. Ja, hoffentlich mal. Bin mal gespannt, was es gibt. Aha. Es gibt jetzt Schnurserker. Bitte? Keine Ahnung. Also es hat Rüst auch, es mal aus. Es hat auch in Höhlen jetzt auch Magie-Sachen. Okay. Erhöht die körperliche Schaden von Verbündeten. Ja. Okay, theoretisch ist das etwas für dich. Und der Ninja-Schleier. Oh, das ist blau, der passt nicht zum Violetten. Und der weiße Magierhut. Heilende Pfote plus 20. Also ich kann damit noch besser heilen. Ich habe alles erforscht. Das ist zum Glück So. gespeichert. Beispiele benötigt. Psst, hier, hey, ich verstecke mich im Gebüsch. Könnt ihr mir helfen, gestohlene Vorräte zu bekommen? Natürlich. Vorräte verschwinden dauernd. Deshalb habe ich mich in diesem Busch versteckt, um die Situation zu überwachen. Stellt sich heraus, dass die königlichen Soldaten die Vorräte für sich selbst gestohlen haben? Was? Es gibt zwei Wege, die sie normalerweise nehmen. Sie sind gerade losgegangen, also wählt den richtigen Weg und holt die Vorräte zurück. Okay, da könnten wir jetzt Ja, wieder von mir aus. zurück. Mal kurz mal hier mal rüberschauen. Ja. Level 50. Oh. Wollen wir mal kurz reinschauen? Oh, das ist eine Arena. Ja, ich glaube, Nein, ja. besser nicht. Hä? Also ich würde es ja schaffen, aber mit dir zusammen. Pff. Ja. Bei der letzten Arena warst du die ganze Zeit Boden, ne? Ah, warte mal. Das willst du verbessern. Das macht ja einfach plus 40% mehr Schaden, also mehr Angriff. Wollen wir es zuerst mal testen überhaupt? Aber warte mal, was habe ich gesagt? Das Also theoretisch für dich wäre das praktisch, weil mit Barriere und mit Schnurserker hast du eine Verteidigung und hast zusätzlich noch mehr Angriff. Für Nahkämpfer wie dich eigentlich ganz praktisch. Nur 5%. Komm schon, Fatzki, hau mal ein bisschen mehr drauf. Da schon mal Stop, die Hälfte. Irgendwie wollte ich etwas führen, aber auch noch ein bisschen. Vielleicht für das Eisen weglassen. Weiß jetzt noch nicht. Das Eis gefällt mir nicht mehr so richtig. Gut, kannst du immer behalten für den Notfall. Ja, jetzt momentan, wenn wir noch eh nicht andere Magie haben, schon behalte ich es natürlich. Auch noch ein bisschen was. Vielleicht noch Barriere? Ich glaub, Ja. die Barriere kannst du verbessern. Dann haben wir warum pleite, aber Ja, kein Problem. Das macht nicht viel. Vielleicht Nee. Ja, vielleicht gibt's ja noch irgendwie Geheimwaffen und alles, das wir nachher noch bekommen könnten. Aber warte schnell kurz. Ich würde sagen, wir gehen nach Norden. Ich muss meine Magie schnell zuordnen nochmal. Damit ich. Wo ich Schild habe ich? RB, genau. Und dann wollte ich das da. Ah. Jetzt blöd gemacht. Das da. Ja, aber so für zwei Spieler, hä? So. Das da. Da, oder? Dann ich. Ja. Gut. Macht der überhaupt noch Schaden? Nein, 25? Oh. Ah. Oh, okay. Jetzt beides zusammen braucht schon recht viel Mana. Schon. Oh, komm rein! Schnell. Ah. Hinterhältig, muss ich schon sagen. Gefällt mir. Weil eben Feuer, ich glaub, mit dem Feuer wollte ich einfach eher mit dem Verbrennen, damit sie halt Schaden kriegen, der per Zeit. Besser einmal. Ah, aua, aua. Hinterrüstung, deine Rüstung ist jetzt verbessert. Nice. So ein bisschen Backtracking schadet auch nicht, hä? Aber einfach für den Spielfluss ist es ein bisschen kompliziert. Bin ich tot? Shit. Ah, es geht ja selbst. Und jetzt gerade nochmal die Stachel. Ja. Nein, schade. Warte, halt dich noch kurz. Ja. Nein, Kein mach kein nicht. Mana. Ah, ah, au, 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 nicht gut. Ich schaff's auch ohne dich. Ist okay. Ich bin vor. Ich hab mich noch geheilt. Oh, oh. Zu einer Anfängerhöhle sterben wir jetzt? Ja. Ach komm jetzt. Oh. Heißt Oh. das also zuletzt letzten Speicherpunkt? So, das Hab war's ich gesehen für die Folge. Also aktuell stehen wir uns an wie die Noobs, hä? Ja. Das ein Fabelwesen, das Drachen frisst, in dieser Höhle lebt. Oh. Ja, gib uns Wasser wandern oder so, dann gehen wir mal schauen. Ah. Aber das ist da, dass wir sie betreten haben, bleibt gespeichert. Okay. Ich wollte das nur herausfinden. Okay, das gibt jetzt Rache. Ja, und eigentlich den meisten Schaden haben wir uns selber zugeschrieben mit den Stachelfallen. Also. Ja. Definitiv. Aber ich muss sagen, das gefällt mir im Vergleich zum ersten Teil. Weil es ist ein bisschen mehr originell. Aber wenn wir es gerade wie die Noobs angestellt haben. Kannst du mal mit dem Mana-Buff machen? Schnell. Warum? Gut. Und dann kann ich nachher auch. Okay, zuerst die Mitte. Da rein dran. Ja, ein bisschen Fiasko hinein. Aber diesmal habe ich es geschafft. War ja nichts Schwieriges dran. Eigentlich nicht, wenn man sich wie die Noobs anstellen, ne? Eismagie-Gewand, okay. Die andere Seite dürfte geplündert sein. Ja, sieht man sogar. Oh, das ist nichts versteckt, okay. Ich glaube, da oben sind sie. Ja, okay. Teilt die Vorräte auf, damit wir einige zurückgeben können. Miau. Wir wurden ertappt. Rocky! Hilf uns! Rocky! Wow. Ich bin doch Magier, vergiss es nicht. Miau, ich glaube, sie sind weg. Ich hätte uns schon sehen, oder? Oh Gott, sie sind noch hier. Nimmt es hier einfach, nimmt uns nicht fest. Lauf! Wir nehmen die Vorratskiste. Welche Stufe haben wir eigentlich Drachen hier? Keine mehr. Hey, das wird teilweise ist angezeigt, welche Stufe der Gegner hat und teilweise nicht. Also Muss ich irgendwie einheitlich regeln? Muss mal schauen, aber ich glaube, Schild und Verstärkung habe ich fast zu wenig Mana. Ich habe, glaube, einmal, grad, wenn ich voll habe, alles machen, aber das war's Danke dann für die Vorräte. Ich werde sie später verteilen. Nimm das hier. auch. Yay, toll, merci. Juhu. Wir sind ein gutes Team. Kommt, findet mich wieder. Ja, Level 42. Hört.